So, wir sind gerade beim Disc-Golfen angekommen. Das ist wie Golf, nur man wirft Frisbees. Will ich das treffen? Versuch zu treffen. Oh. Boah, das ist schon extrem cool. So, wir sind jetzt am nördlichsten Punkt von Vancouver Island, und zwar Port Hardy. Und wir waren gerade im Tourismuscenter und die haben uns gesagt, es gibt hier einen Bomber Trail, wo ein abgestürztes Flugzeug liegen soll. Und da bin ich direkt heiß drauf geworden. Wir befinden uns auf dem Weg zum Bomber. David, was hast du dazu? Bist du gespannt? Nö. Boah. Boah. Oh oh, das sieht nicht stabil aus. Da hat sich noch gut gehalten, das Stück, muss ich sagen. Das wäre natürlich cool, wenn ich hier so ein... Ich habe hier so Kabel gefunden oder sowas. Hier war anscheinend mal die ganzen Sachen installiert. Okay, und ich gehe jetzt in das Cockpit rein oder was auch immer das ist. Hier, First Aid Kit. So sieht das hier aus.